Und Leute, was habt ihr für eine Geschichte zu erzählen? Keine Ahnung. Also meine Geschichte ist ja, dass ich jetzt ins Feuerballer bam bam. Meine Geschichte ist, dass ich voll Bock hätte, Felix eine reinzuballern. Wenn du das Meine machst, Geschichte dann ist, dass hätte das geil Feuer gemacht. zu klein ist. Wow, Moritz. Warum, das war doch eine gute Geschichte. Moritz, bleib stehen.